Feine Dessert von der Patricia, wie immer super schnell gemacht. Was es alles braucht, siehst du jetzt gerade. Ich wünsche bereits jetzt einen guten. Wenn du dihei keine Städi hast, die dir so schöne Beere bringt, kannst du selber sammeln, kannst du zum Supermarkt gehen, kannst du auf den Markt gehen und dann schön verschiedene Beeren nehmen. Wenn keine Beerensaison ist, kann man auch gefrorene Beeren nehmen. Tiefgekühlte. Oder? Super Tipp. Genau, kannst du einen Tiefkühler sammeln. Dann nehmen wir heute Holdensirup. Ging's auch mit Kirsch. Aber wir machen heute schön alkoholfrei, können alle davon essen. Quark, ich habe hier so halbfett. Und Dessertgewürz. Krummelt schon ein bisschen, obwohl ich schon genug habe. Sehr schön. Ich gehe und komme wieder. Ganz schnell. Danke. Ja, ciao, Tschüss. Ciao. So, ganz wenig Zutaten. Super schnell zubereitet. Frisch für den Sommer. Im Winter kann man auch. Ich nehme hier Quark. Jetzt kommt natürlich das Dessertgewürz, also Zucker, je nach Geschmack. Es ist nicht nur Zucker, es hat auch eine Menge feine Aroma hier drin. Es riecht schon fein jetzt. Ich weiß, ich sage das oft, aber es riecht wirklich mega fein. Schön mischen, rühren, dass überall Dessertgewürz ist. Und hier nehmen wir einfach die Beere, die man gern hat. Heidelbeere, dann nehmen wir noch wunderschöne Himbeere und Brombeere. Ich lasse noch ein paar ganz für das Deko und Holdensirup drauf verteilen. Und jetzt zerstören wir diese Beere. Also wir zerdrücken die so, damit sie so schön Saft abgeben. Wenn ich hier jetzt mit Kirsch machen würde, würde ich natürlich fast Kirsch anstatt das Holdensirup nehmen. Drücken, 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 weil ihr Leben. Nach 2 Stunden, nein, nach 2 Minuten habe ich jetzt die Beere so gedrückt, hat schön Saft abgegeben, schön gemischt hier mit dem Holdensirup. Und jetzt können wir entweder eine große Portion machen oder wir können so individuelle große Schüssel machen. Ich nehme nämlich ein bisschen Quarkmischung mit dem Dessertgewürz. Machen wir Beerenpüree. Nochmal ein bisschen Quark. Ich liebe so Sachen, die aufgeschichtet sind, habt ihr schon gemerkt. Mache ich sehr oft. Und dann nochmal Beere. Dann kann man schön mit dem Gabel so nur kurz rühren. Nicht extrem, ich will keine gemischte Sachen. Aber so, dass einfach schön marmoriert ist. Wenn man mit wenig Beere macht, sieht besser aus. Aber ich habe viel. Jetzt nehmen wir noch die Beere, die schön ganz da sind. Legen wir einfach schön drauf, dass man sieht, was habe ich hier drin. Also schnell ist es. Ich verspreche es dir. Schmeckt gut. Wir holen das Städi und probieren wir zusammen. Gell? Ja, Komm extra. näher. Ja. Er hat Löffel, oder? Kann ich gar nicht. Ich bin voll parat. Ja, ich würde auch Also, sagen. Also reinhauen. schnell gemacht, schnell probiert, oder? Wow. In 2 Minuten Dessert. Also ich muss ehrlich Frisch. sagen, ich habe gemeint, wo du nur Dessertgewürz genommen hast, dass das vielleicht zu intensiv wird, aber danke vielmals. Natürlich. Gleichfalls. Danke, danke fürs Köcheln oder da jetzt fürs Zusammenrühren. Ja, fürs Zusammenrühren, genau. Daheim nachmachen und bis zum nächsten Dienstag, wie immer am 5 Uhr. Ciao miteinander. Bis nächstes Mal. Tschüss. Ciao, ciao.